Der neue Michelin Cross Climate. Der erste Michelin-Sommerreifen mit einer Winterkennzeichnung. Er kombiniert optimal die Eigenschaften eines Sommerreifens mit den Sicherheitsreserven eines Winterreifens. Neue Technologien machen das möglich. Eine Gummimischung, die ein sehr großes Temperaturfenster abdeckt. Und das v-förmige Profil. Der Cross Climate ist ideal für den Einsatz in Ballonsräumen oder Regionen mit mildem Winter. Dank modernster Technologien verfügt er über reichlich Sicherheitsreserven, wenn es wie aus Eimern gießt. Oder wenn Schnee liegt. Boah, ist es kalt. Der Cross Climate bietet auch bei winterlichen Bedingungen genügend Grip, um gelegentlich im Schnee zu fahren. Mein Tipp. Auch wenn der Wechsel auf Winterreifen entfällt, die Reifen ruhig nach einem halben Jahr von vorne nach hinten wechseln. So fahren sie sich gleichmäßiger ab und sie haben länger was von ihren vier Reifen. Musik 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 Musik